Wenn Witze Realität werden. Sag mal Ananas. Okay, Ananas? Deine Hose ist... Das kriegst du zurück. Was ist das? Sag mal, Klettergerüst. Klettergerüst? Dich hat ein nackter Mann geküsst. Na warte, sag mal Tomate. Tomate? Dein Penis kann Karate. Nein. Oh. Aber hast du nicht gerechnet, was? Oh, doch, deine Mutter war die Prüfung und jetzt hat mein Penis den schwarzen Gürtel. Wer? Ich, deine Mom? Nein. Wer hat gefragt? Hä? Du hast gefragt. Hallo?